Ich möchte dich dazu einladen, mit mir an ein Lagerfeuer zu gehen. Mit all den Menschen, die du gerne magst. Oder vielleicht sind da auch nur wir beide. Mal sehen. Setz dich mal hin. Guck, dass du ganz gemütlich sitzt, oder wenn du möchtest, kannst du dich auch hinlegen. Und dann atme erstmal so ein bisschen durch und versuche ein bisschen im Moment anzukommen. Wenn du magst, kannst du auch die Augen schließen. Jetzt stell dir vor, du bist auf einer Lichtung. Auf einer Waldlichtung. Es ist Herbst. Alles leuchtet, ganz rot und gelb und orange. Es ist ganz mild und nur ein ganz, ganz leichter Wind weht. Einige bunte Blätter tanzen im Wind. Bald wird die Sonne untergehen. Du bemerkst in der Ferne ein Licht. Es scheint ein Lagerfeuer zu sein. Lass uns gemeinsam dorthin gehen. Der Boden ist ganz weich. Die Blätter knistern. Und die Luft ist so angenehm, so frisch und so klar. Wir nähern uns dem Lagerfeuer. Das ist so, wie du es haben möchtest. Groß oder klein, hohe oder kleine Flammen. Und dort sind die Menschen, die da sein sollen. Sie lächeln dich an und du kannst dich hinsetzen. Ich habe noch eine Gitarre mitgenommen, auf meinem Rücken. Vielleicht sollte ich etwas klimpern, was meinst du? Möchtest du, dass jemand ein Lied spielt, das du kennst?
Ich mag gerne Oldies. His blood will flow, and flesh a stealer one, dying in the color of the evening sun. Tomorrow rain will flash sustain away, but something in your mind will always stay. Perhaps it's fine agreement to clinch the life and agreement, and something comes from violence, and nothing ever could. For all born beneath an angry star, let's forget how fragile we are. On and on, the rain will fall like tears from the stars, like tears from the stars. All and on, the rain will say how fragile we are, how fragile we are. Sollen wir noch etwas am Lagerfeuer sitzen bleiben? Die Wärme genießen. Es wird langsam immer dunkler und das Feuer wird kleiner. Lass uns nach Hause gehen. Verabschiede dich von den Menschen, die hier sitzen. Und nun schließ die Augen. Ich schließe sie auch. Ich zähle jetzt von 5 rückwärts. Und bei 0 öffnest du deine Augen. 5, 4, 3, 2, 1 und 0. Es war schön mit dir.